Georg Trakel, Melancholie des Abends Der Wald, der sich verstorben breitet Und Schatten sind um ihn, wie Hecken Das Wild kommt zitternd aus Verstecken In der sein Bach ganz leise gleitet Und Farnen folgt und alten Steinen Und Silbern glänzt aus Laubgewinden Man hört ihn bald in schwarzen Schlünden Vielleicht, dass auch schon Sterne scheinen Der dunkle Plan scheint ohne Maßen Verstreute Dörfer, Sumpf und Weiher Und etwas täuscht dir vor ein Feuer Ein kalter Glanz huscht über Straßen Am Himmel ahnet man Bewegung Ein Heer von wilden Vögeln wandern Nach jenen Ländern, schönen, anderen Es steigt und sinkt des Rohres Regung Georg Trakel, Melancholie des Abends Gelesen von Helge Heinold